Ja, hallo liebe Freunde des gepflegten Röhrensounds. Ich bin's heute wieder mal. Ich hatte ja im letzten dieses DAB-Modul fürs Röhrenradio. Heute habe ich mal was. Und zwar, wer da nicht so einen großen Geldbeutel hat, was fürs kleine Geld. Und zwar hier ist das Teil. Ein DAB-Mini-Modul. Ja, und das hat eine Autoantenne. Geht aber auch gut, ohne Verstärker. Strom wird gespeist von USB-Anschluss, 5 Volt. Ja, und ich habe mal einen Sendersuchlauf gemacht und da bin ich so auf ungefähr 30 Sender gekommen. Das ist natürlich der absolute Hammer hier in meiner Ecke. Ja, und hier haben wir natürlich Kanal 25, habe ich jetzt erstmal festgestellt. Mein Lieblingssender Rockantenne. Ja, und damit ihr mal seht, wie groß das ist, lege ich euch mal hier einen Kronkorken hin im Vergleich. Der Sound ist natürlich nicht schlecht. Stereo. Die Ausgangsleistung ist etwas schwach. Ich muss hier etwas mehr aufdrehen, aber das macht auch nichts. Und der ganze Clou, ich habe hier zwei Tasten, sieht man es? Nein, nicht ganz, ja. Links habe ich Minus, Plus und in der Mitte Suchlauf und dort kann ich auch noch einstellen, dass das über UKW sendet. Da kann man die Frequenz einstellen, voreingestellt ist 100.6. Ja, und kann man auch über ein UKW-Radio spielen. Gedacht ist das Ganze natürlich für ein Autoradio, aber wie gesagt, bei eBay für 14,80. Ja, das war's schon. Ich hoffe, ich habe euch ein bisschen geholfen. Ich zoome noch mal richtig ran hier. Ja, wunderbares Modell. Kann ich nur empfehlen. Leute, bis zum nächsten Mal.